Sehr verehrte Damen und Herren, und du natürlich auch, Pluto. Hier ist er, der Einzige und Einzigartige, der unglaubliche Goofy der Große. Ich bin ein großer Zauberer und hab einen lustigen Hut. Da kommen viele Tiere raus und meistens klappt das gut. Was ihr gleich seht, ist wie ein Traum, da traut ihr euren Augen auf. Wow! Was ihr gleich seht, das hat ihr nie. Die Welt ist voller Magie. Oh, Mann, oh, Mann.